Genug Stern für alle. Das Auto kann ich wieder austauschen. Denn für 500 Menschen schaut es schön aus. Ich mein, ein Bayer wie ich, der baut alles doppelt und dreifach, gell? Baby, Leafy, hau ab da. Du Rindviech. Und der Scheiß muss weg. Zum ersten Mal. Wahrscheinlich nicht zum letzten Mal. Okay, fix, wir bauen das da hin. Also, Leafy, gleich kriegt er Watschen. Oh, wieder. Ich weiß gar nicht, sind wir weit gekommen in der Aufnahme? In der ersten? Die hat die seit 5 Jahren. Hey, das Haus ist riesig, oder? Aber das brauchst du schon. Das Ding. Da muss ich nicht immer fünfmal ausbauen. Da geht er nicht hin. Dann rupfen die noch aus, dann haben wir's. Mit dem Fundament. Ja, pass auf, ich hätt da ganz gern eine Doppeltür. Wie viel waren das? 10, oder? Bitte, her, 10. Hey, das ist mittig? Nicht mittig. Da krieg ich die Krise. Alter, da drei. Da zwei, oh Gott. Houston, wir haben ein Problem. Mächtiges. Ja, pass auf, da haben wir 10. Ja gut, mit dem haben wir 11. Entweder mach ich so einen kürzer, dann war die wieder gleich. Möcht ich da Fenster haben? Nee, oder? Sind da Fenster geplant? Oder eins breiter? Weil da hier kommt die Mauer. Oder? Wenn du das so machst, ha? Ja, du böses Leafy, du Mistviech. Bist du des Wahnsinns, oder was? Komm doch. Ein Massaker auf der Terrassen. Hab ich ganz gern. Ja, pass auf, das musst du so verstehen. Da geht die Mauer hin. Dann hab ich da drei. Und da drei. Und da kommt der Zaun her. Dann ist er theoretisch mittig, oder? Was sagt denn jetzt? Gefällt dir das besser? Dann hab ich da drei. Da zwei. Das heißt, man müsste theoretisch noch eine Reihe dran bauen. Du bist ja genau, wie viele Blöcke sind das? Von da her bis da umme. 27? Eigentlich war mein Plan ein bissel länger. 27 Blöcke in der Breite. Eigentlich wollt ich auf 23 kommen. Das bedeutet, eine Reihe mal weg. Wir machen es ein bissel kürzer. Weg das. Monster sitzen. Dann wird es ein bissel handlicher. Und wenn ich die weg tue, also Mono, das muss ich ausprobieren. Weil du tust mir hinterher leid, wenn das Ganze drumherum steht. So, jetzt haben wir insgesamt 25, oder? In der Breite. Ja, dann sollte fast. Die passen, oder? Un dass die Lämmer passte. Un wie das passt. Jetzt mal provisorisch. Das wird die Tür. Etwas. Da geht dann rein. Das haben wir der Wood Floor. 16 Stück, mehr nicht, oder was? Steinslabs. Ein paar Seile. Und mehr Sticks. Der Stone Floor, aha. Den gibt es da. Da erinnern Wood Floor. Jetzt einmal. Und was sagst, passt, oder? Vorübergehend. Du, warte mal. Da hätt ich ja ganz gern eine Treppen. Möchtst zwei oder möchtst vier? Aber wenn's geht, eine Treppe aus Stein. Wo krieg ich die her? Die Treppe aus Stein. Dafür muss ich erst mal die Holztreppen basteln. Wood Roof. Wie bau ich das? Und dafür fehlen mir wieder die Slabs. Toll. Alle verbroten. Und das andere Holz mag ich das nicht. Ja gut, nimm das hier. Und wir hatten Holzmangel. Erstaunlicherweise. Das hat, wir schlachten einen Baum. Ja, gut, schön. Guck mal, Affe. Und hinauf in den Baum. Da geht ein bisschen gleich ganz auf. Im Grunde kannst du das überreißen, geh, was du findest. Die brauchst du schon. Und wie viel hast du denn? Über 100 schon. Hey, da geht was raus. Das war der Baum meiner Träume. Meiner hölzernen Träume. Das war in Setzling. Do noch e paar Blattl, gell? So, hammer genug zerpflückt schon, oder? Uff die Schnauz mehr gehaut. Macht nix. Schwammerl eine. Dann bist du wieder fit. Do sin die Setzlinge. Die pflanz ich gleich wieder an. Dann wachst do gleich wieder was noch zum Abreißen. Etwas. Ein Baum für den guten Zweck. So, wir wollten jetzt Slabs basteln. Her mit die Slabs. Rein damit. Das war noch e Ladung, gell? So, Obsidian war bereit. Mit der Kohle, hau die rein. So verbrot ich grad mei Holz. Das war das Roof. So, Treppen bastelt. Der Craft Stone Floor. Ja, die is aa noch. Is er das? War er. Ja, wart einmal, was wollt ich? Ein Roof. So, da hab ich die freigeschalten. Und jetzt geh ich die Treppen. Na Gott sei Dank. Der harte Weg zur Treppe. Aber er lohnt sich. Die Treppen aus Stein. Jetzt is die Frage. Möcht er so haben, weil's bequemer is? Oder klangen die zwei? So, wart einmal. Das is schöner. Da kommt da der Zaun rundum. Wart einmal, mein Wood Floor. Brot mer den do rein. Und für meine Wände, was nemm ich do her? Auf jeden Fall kein Holz, gell? War provisorisch. Jawohl, da fliegen die Blöcke. Soll ich sagen, en großen Teil hammer, oder? Mehr oder weniger. Aber die Wände. Ja, ich sag mal, dann nemm ich fast die roten, hä? Die rote Farb. Ja, das Slab is halt schon fertig. Respekt, sag ich. Da brüdel ich die Farb rein. Für ein farbiges Vergnügen. Der springt da hinten rum schon wie ein Depp. Da is der Limestone. Da krieg ich die Säulen, gell? Stone Slab. Sind die Treppen schön, schön? Baby Leafy, was tue ich damit?